Musik Emo Hast du was gegen zerschnittene Haut oder was? Du musst erst den Atten tosten Musik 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 Ich bin die erste Freiwillige namens Randi. Jetzt sind sie es noch mit dir vorne. Die hört aus. Gut, also die Frage von mir zu dir, so ganz unter uns hört ja keiner zu. Bist du mutig? Kontra... worauf? Auf den Alkohol. Ist der Alkoholpegel genug? Ich denke es passt. Gut, du musst nicht auch gar nichts Mutiges tun. Außer erst mal seine Hand halten. Ist nicht gewollt, Anja. So tosten wir doch mal eigentlich zur Seite. Sehr gut. Soll Schuhe ausziehen? Das passt schon. Aber nicht da unten, ja? Das braucht nicht nach. Du trittst die Augen schon fest. Ich ruhig das nicht an, ich lebe da nicht drauf. In seinem Süd. Sascha, ich halte sie. Ja. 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 Gut. Das macht dich, du kannst es gleich nochmal machen. Jetzt würde ich nämlich die nächsten beiden Freiwilligen auf die Bühne, dass da wären Caro und Ina. Und jetzt darf auch unsere Silvio auf die Bühne. Doch. Kommt vor, Großer. Na gut, wie gut. Ja. Schau mal den Mühen und zu Fein gegen Fein gegen Fein gegen Fein! Drei Reicheln, glaub ich, die erste reichen. Ah! Alle drei! Aber ihr dürft euch schon mal... Ihr dürft euch schon mal... Ihr dürft euch schon mal... Sehr gut! Nee, nee! Du stellst dich an die Seite! Ich muss mich nicht mehr in der Hand! Ich hab das, ich hab' noch... Ich bin mir sicher nicht! Ich mag's, sag ich euch, steht da nicht drauf! Geht's doch gerne rein! Nein, ich mach das nicht mehr rein! Guckst du nicht, wie wir heute zu festen! Guckst du nicht, wie wir heute zu festen! Guckst du nicht! Guckst du nicht! Die Kerne gibt noch! Auf dich, ich sag's! Ja, und die Absätze! Ja, und die Absätze! Ja, und die Absätze! Ein bisschen Natschen! Gut, ein Applaus für die Freiwilligen! Ja, und die Absätze! Ja, danke! So, ich darf wieder gehen! Bis auf, Nina! Eheh, und da, Chef! Ich bin der hier!